Yo, was geht? Herzlich willkommen zu meiner ersten Reaktion auf Hochdeutsch an alle Schweizer, die zuschauen. Sorry, ich mache jetzt ein Video auf Hochdeutsch, weil das ist wichtig. Da. Ich werde heute auf diverse TikToks reagieren, ja, die über mich sind, weil ich habe ja das eine oder andere TikTok in der letzten Zeit hochgeladen und da hat auch der ein oder andere ein qualitativ hochstehendes TikTok über mich gemacht und ich kann nicht reden. Ich will mir diese TikToks heute anschauen. Wir gehen einfach rein. Let's go. Oh, Digga. Anzug und Hemd, der könnte Anwalt sein. Anwalt? Den kenne ich doch. Timo. Kein Plan, wer das ist. Der sieht aus wie ein Marcel. Den habe ich gestern im Fernsehen gesehen. Peter. Peter, Digga. Mike. Moin, Leute. Peter hier. Ja, auf jeden Fall ein sympathischer Dude, ja, dieser Opa. War ein gutes Video, war ein gutes Video. Es gibt ja so ein bisschen einen Krieg zwischen Österreich und der Schweiz und ich habe einen Song gemacht über Österreich. Darauf hat Österreich mit einem Song geantwortet, dann hat Deutschland mit einem Song geantwortet und jetzt gibt es extrem viele Songs über das Thema Österreich gegen die Schweiz, gegen Deutschland und so. Und da gibt es wirklich nice Banger, Digga. Er zum Beispiel. Wir sind immer noch besser als Deutschland. Ist so, ja. Traurig, aber wahr, ihr werdet nie erfahren, wie es ist, mit mehr als 130 auf der Autobahn zu fahren, und wie man sieht, haben die Friseure gar keinen Job. Doch es ist praktisch, da benutzt man für Böden gar keinen Mopp. Und wenn ihr sauber seid und meckert, muss ich mich Oha. Ein bisschen fremdschämen, denn bei dieser Aussprache kann euch doch keiner ernst nehmen. Insbesondere die Schweiz, man, jeder Satz ist wie, als wenn ihr durchgehend den Yellow aus dem Rachen zieht. Smoko Offizial Music, Digga. Oha, Mashallah, Digga. Was ein Song. Der war actually gut. Ich habe sogar kommentiert, der war mal actually gut mit den Cowboy-Hüten. Aber die eine Line war mal. Traurig, aber wahr, ihr werdet nie erfahren, wie es ist, mit mehr als 130 auf der Autobahn zu fahren. Und Ja, aber Digga, schau mal. Es ist nice, so schnell zu fahren, aber ich lebe auch gerne. Von dem her ist es völlig in Ordnung in der Schweiz. Wie man sieht, haben dort die Friseure gar keinen Job. Doch Ja, der war's mit den Friseuren. Schaut meine Frisur an. Eine wunderbar schön gemachte Frisur mit dem Pilz. Aber, Digga, er kann diesen Punkt nicht bringen. Schaut seine Frisur an, Digga. Er kann den Punkt nicht bringen. Es ist einfach so, Digga. Da muss schon eine andere Frisur hin. Aber ich muss sagen, sehr, sehr ein nices Video. Der war, glaube ich, gut. Der war gut. Aber warte mal. Was hat Deutschland zu bieten? Friseure. Ja, immer auf die Frisur, Digga. Ist die Frisur so schlecht? Schreibt mal in die Kommentare, jetzt mal ehrlich. Ist die Frisur so, schau mal, ne? Ja, dann nehme ich diese Brille hier. Das ist doch gar nicht so schlecht, oder? Bin ich dumm? Also ich bin ja dafür, dass der Adi und der Platzi ein Battle machen, welche Nation jetzt die bessere ist. Österreich oder Griechenland. Wettsaufen wird's nicht, das klingt der Platzi, vielleicht ein Faustkampf. Wenn ihr dafür seid, liken. Also Für die, die es nicht wissen, Platzi ist ein österreichischen TikToker, ja. Und ich soll jetzt anscheinend einen Kampf gegen ihn machen. Also, ich muss ehrlich sagen, beim Boxen, da ist meine Form nicht so gut, weil ich habe mir das Schlüsselbein vor 4 Wochen gebrochen. Aber beim Jassen bin ich dabei. Und Österreicher können jassen, deshalb, Platzi, wenn du dabei bist, wir machen ein Jass-Duell, Digga. Und dann sehen wir, wer besser ist. Wäre aber schon nice, Digga. Das wäre schon nice. Okay, ein weiterer Song, let's go. Wir sind immer noch besser als Deutschland. Lieber Adi, liebe Hanna, ich muss euch mal was gestehen. Da jetzt Deutschland hier mit reinzuziehen, das kann ich nicht verstehen. Seid ihr neidisch auf uns, weil wir eine eigene Sprache haben? Oder seid ihr Eigene Sprache. Neidisch auf unsere Deutsche Bahn? Warte. Ja, aber Digga, das ist schlimmer als Österreichisch. Ich kann zum Teil nicht verstehen, was sie sagt. Das macht nicht so viel Sinn. Aber das war nicht live, das sieht man. Egal. Ich meld mich immer als Geringverdiener, glaub mir mehr, das wäre mir lieber. Doch eins, das will ich euch mal sagen. Ja? Österreich, oh Österreich, du bist nicht besser als die Schweiz. Die Schweiz kann Deutschland nicht überbieten, doch müssen wir uns hier jetzt echt bekriegen. Ja? Okay. Doch eins bleibt Digga, wie lang ist der Song? Mir hier noch zu sagen. Wir Deutschen sind besser, alle außer die Schwaben. Da geht sie auf die Schwaben, Digga. Ich liebe Stuttgart. Real Talk an alle Deutschen. Ich hasse Deutschland, aber ich liebe Stuttgart. Ich habe sogar kommentiert, ich kann viel schöner singen. Österreich, oh Österreich. Liebe Grüße. Ja, komm, halt dein Maul, Digga. Noch ein weiterer Song, let's go. Wir sind immer noch besser als Deutschland. Ja. Wieso zieht Der ihr war uns gut. jetzt mit rein? Wir Der sind war auf einem gut. ganz anderen Level als ihr. Unser Niveau chillt da oben, während euer Niveau irgendwo da unten ist. Aber okay, wenn ihr das so wollt. Ich dachte bis heute, dass ihr nur ein Bundesland aus Deutschland seid. Außerdem heißt es nicht Deutschland. Wir heißen Das hat nicht ich gesagt, das hat Hanna gesagt. Sie sagt immer Deutschland, Digga. Das heißt nicht Deutschland, das heißt das Land, in dem man nicht wohnen will. Weiter geht's. Deutschland. Wenn euch Deutschland nicht gefällt, dann kauft euch doch mit eurem Geld eine eigene Sprache. Ihr habt nicht mal eine eigene Sprache. Also bitte lasst uns aus euren Beziehungsdramen raus. Das war's jetzt von Deutschland. Der war actually gut. Der hat mir gefallen. War auch nicht so cringe. Oh nee, Digga. Edeka hat ein Video gemacht über unseren Song, Digga. Let's go. Wir sind immer noch besser als Deutschland. Nee, Digga. Nee, nicht die Toblerone. Oh Mann. Komm, Oida, Windregal abdecken. Nee, Digga. Mit Nee. herzlichen Grüßen an die beiden Gut und Günstig Versionen von Deutschland. Ja! Mit herzlichen Grüßen an die beiden nicht so guten Versionen von Deutschland, oder was? Deutschland. Ihr könnt alles machen, was ihr wollt. Alles! Aber ihr könnt nicht unsere Schokolade abdecken. Das geht zu weit. Das geht zu weit, Digga. Wir bauen heute aus Lego ein. Schweizer. Und das ist dabei rausgekommen. Viel Spaß. Ich hoffe, dass es dir gefällt. Markiert ihn unbedingt mal in den Kommentaren. Nice. Und eine Frage hätte ich noch an dich. Was macht dein Friseur beruflich? Ja, Digga, komm, ey, scheiß drauf. Aber ja, jedem das seine Hobby, ne? Wenn jemand will aus Legosteinen Gesichter machen, dann go for it, Digga. Oh ja, let's go. Das ist so nice. Das ist so nice, Digga. Ja, der war nice. Was hatten wir noch? Dieses Video geht an Adi Toro. Adi. Digga, wenn noch jemand Adi Toro sagt, es heißt Adi Totoro. Und in Österreich sagen sie schon Aldi Torte oder Adi Trottel. Ja, Digga, komm, scheiß drauf. Du bist ja so lieb und lustig mit deinem Österreicher-Shaming, Bin ich? aber ich möchte dich nur kurz erinnern. Wir haben schon einmal einen Adi gehabt, mit einem Schnauzer, dessen Lieblingsthema Österreich war. Also reiß die zusammen, sonst hab ich die beim Krawattel. Du kleiner Achtkatzelschwarf, du. Digga, was sind das für Wörter, Digga? Aber der mit dem Schnauz, der ging schon weit, Digga. Der war an der Grenze, ne? Österreich, oh Österreich, liebe Grüße aus der Schweiz. Hallo und herzlich willkommen zu der Frage, was ich von Adi Totoro halte. Also zuerst einmal zu mir. Okay, Acting. Das sollte eigentlich nicht passieren. Frage, was ich von Adi Totoro halte. Oh, ich werde gerade angerufen. Adi? Yo, Digga, was geht? Ey. Digga, von wo hat er meine Nummer, Digga? What the fuck? Schweiz. Wieso hat er meine Nummer? Ja, Bro, bald komme ich wieder. Dann, Nice, freu mich. Dann können wir was zusammen machen, ja? Nice, freu mich. Bis dann. Geil, Bro. Love you. Ciao, love you, Bro. Nice acting, Bro, nice acting. Fuck. Ja, also nein. Ach, ich mag seine Videos gar nicht. Reine Katastrophe eigentlich. Schande für die Schweiz. Loris, Digga. Heb auch deine Fresse, Digga. Heb auch deine Fresse. Gründe, warum ich die Schweiz nicht mag. Let's go. Herzlich willkommen zu meiner Präsentation, wieso ich die Schweiz nicht mag. Kurz über mich, ich bin, wie man vielleicht schon hört, Österreicher und kann mir deswegen eine gute Meinung über die Schweiz bilden. Und ja, dieses Format habe ich mir nicht selber ausgedacht und es ist zu 100% geklaut. Sympathisch, Digga. Der erste Punkt ist die Sprache, weil jeder... Digga, jetzt geht's schon wieder auf die Sprache. Ja, komm, scheiße. Digga, das ist immer die Sprache, Digga. What the fuck? Der schon mal ein Schweizer reden gehört hat, weiß, dass sich das sehr komisch anhört. Bro, look. Du holst jetzt dein Zipfelkäppli, dann gehst du auf Basel, du Glämmeli-Sack, und dann machst du, was du willst. Ist mir egal. Und ich persönlich muss mir immer das Lachen verkneifen, wenn ich ihn reden hör. Als Nächstes hätten wir gut, die ne? Währung, weil die Schweiz muss ja wieder extra fancy sein und kann nicht wie Österreich oder Deutschland den Euro nehmen, sondern muss den Franken haben. Und als letzten Punkt hätte man noch diesen Typen, der wohl ernsthaft glaubt, dass die Schweiz besser als Österreich ist und deswegen probiert, Österreich zu dissen. Fand ich alles in allem eine nice Präsentation, aber ich frage mich einfach, kann es sein, dass du Österreicher bist, Digga? Ich weiß es nicht. Ja, das waren die TikToks. Auf jeden Fall Props gehen raus an alle, die einen TikTok gemacht haben, finde ich immer wieder funny. Auch wenn Österreich und Deutschland, ihr seid Feinde, das müsst ihr immer wissen. Ja, ist nice, fand ich funny. Wir sehen uns beim nächsten Video. Peace, Digga. My heart just got stuck between these loops. My mind got stuck.